Guten Morgen, Booster, Stream Sour. Jazz Sticks präsentiert die koffeinhaltigste Sendung des Internets, Sticks Critics. Heute bei Sticks Critics, Booster, Stream Sour. Seit 2015 neu gibt es nun also einen weiteren Booster, der doch ein bisschen so scheint, als wollte er den Rockstar Super Sours auf den Schlips treten. Booster? Das passt, denn was soll ein Energy Drink, wenn nicht boosten, aufputschen, Energie liefern? Extreme Sour ist meine Ansage, von dem man gar nicht so genau weiß, ob man die bei einem Getränk überhaupt erfüllt haben möchte. Booster hat ja kürzlich seine Dosen alle etwas farbiger gestaltet, was ein deutliches Plus für die Handelsmarke ist. Der hier ist schwarz, mit einer Explosion und pink und grün. Top Farbwahl schon mal. Ansonsten ist das Standard-Booster-Design schon ganz okay, gerade fürs Billigsegment. 32 Koffein, aber Taurin wird in der Menge nicht bestimmt. Der Verdacht, dass das hier eine Rockstar-Kopie-Masche ist, erherzt sich bei der Guaraner-Ginseng-Kombi. Ich bin gespannt und schalte zurück in den Sommer. Es hat eine zitronig-apfellige Note, Apfel deutlich stärker, es riecht säuerlich und gar nicht so schlecht. Ich trinke diesen Booster Extreme Sour auf Wacken 2015. Es war großartig. Danke, Leute. Er schmeckt nach Apfel. Er schmeckt sauer. Er schmeckt anstrengend sauer. So Säure halte ich im Mund und nicht das angenehme Sauer wie saure Süßigkeiten oder ein gutes saures Getränk. Hat einen unangenehmen Nachgeschmack. Normal. Sehr unausgewogen. Sehr, sehr unausgewogen. Ich mag Booster normalerweise eigentlich nur loben. Das hier ist ein schwierig zu trinkendes Getränk. Und das liegt daran, dass es super früh morgens ist und ich super fertig bin. Aber wer weiß das schon so genau. Die 330ml kosten so um die 50 Cent und sind sehr weit verbreitend. Zum Beispiel bei Edeka oder bei Netto. Ob es bei euch da nun jetzt auch genau diese Sorte gibt, viel Glück. Ob ich den wieder kaufen würde? Nö, funktioniert von vorne bis hinten nicht. Wem empfehle ich den also? Niemandem. Punkt. Tschüss. Und trinke nicht zu viel von dem Gift. Spielt denselben Song nochmal. Danke fürs Anschauen. Danke fürs Liken. Danke fürs Abonnieren. Ihr seid awesome. Danke Mama für den Drink. Du bist am awesomsten. Der Subjektivität entsprang jedes Wort. Bis nächsten Sonntag und tschüssi. Bis zum nächsten Sonntag. Vielen Dank.